Minuten, dann bin ich online und Aufnahme starten brauche ich eigentlich zwar nicht unbedingt. Jawohl. Sag mal, wenn ich noch bereit drücken kann. Ja, bereit kann man drucken, wenn man den Kamera sollte ich vielleicht auch noch parat machen. Hallo Kamera. Hallo Leute in der Kamera. Ja. Das ist okay, gut. Ich hoffe, ich bin da nicht im Weg irgendwo. Ja, die dunkle Stunde beginnt. Ja, also bereit. Hallo und herzlich willkommen bei Dark Hour. Ja, Dark Hours. Hä? Dunkle Stunde, wir nehmen das kurz vor Mitternacht auf. Ich hoffe, hast du das Licht ausgeschaltet? Ja, es ist recht dämmerig bei mir. Dämmernd. Ausgezeichnet. Die richtige Atmosphäre für das richtige Spiel, nicht wahr? Und hier ist wieder euer Paui, eben mit Fatzke hier. Und wir nehmen das Spiel Dark Hours auf für euch. Wir haben jetzt hier gerade eine Lobby erstellt. Momentan gibt es nur das Auktionshaus zu spielen. Ja, Ausrüstung gibt es da momentan noch nicht. Ja, haben wir auch noch nichts. Und Einstellungen, naja, wenn man sieht, ist einfach die berühmte Musikgruppe NSYNC leider falsch. Ihr seht es ja, es steht ja V-Sync. Ja, da. Also bei mir ist V-Sync jetzt wahr, ich kann sie aber auch auf falsch umstellen. Aber ich lasse sie auf wahr, weil das ist bei mir meistens eigentlich besser. Fadenkreuz anzeigen, ja. Keine Ahnung, für was und für wo. Steuerung. Natürlich WASD, wie man es kennt. Sprinten, Hock in die Hocke. Ja, man kann da C drücken oder die Control-Taste. Also, Was, Pause mit P? Man kann Pause machen im Koop auch. Ja, du weißt, es ist doch das englische Wort Break. Nicht Break, hä? Break. Grafik ist da alles gut. Auf Epic. Ja, gut. Weißt du was, ist genauso ähnlich wie mit Prank. Du machst kein Prank, du machst ein Prank. Oh, du bist bereit? Wer hat das jetzt hingestellt? Indem ich auf bereit drücke. Okay. Jedenfalls keine Ahnung, was mir oder uns erwartet. Außer, dass es paranormal wird. Ja, und dass wir irgendeinen Job übernehmen müssen. Vertrag für heute Nacht. Teamtasche 30.000 Dollar. Finden und stehlen eine Königskrone. Okay. Hier ist ein Vertrag für heute Nacht. Denk gar nicht dran, mich im Stich zu lassen. Sonst will ich dir ein Angebot machen, das du nicht ablehnen kannst. Okay. Ja, und wir werden hier einen unauffälligen Van in eine Seitengasse. Hä? Mit WD ist das ist halt West Disc oder so etwas. Ja. Oh. So. Hallo. Wie Also siehst du denn Steuerung aus? ist Oh. Ich sehe toll aus. Im Gegensatz zu deinen Augen. Scheiße, Mann, was ist mit deinen Augen los? Was hast du gesagt? Moment, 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 Moment. Ich hab das gesagt. Ah, okay, man kann im Spiel auch noch separat Mikrofon stumm schalten. Jetzt hast du wahrscheinlich ein Echo. Vielleicht macht es halt auch wieder Sinn, wenn wir Walkie-Talkies haben. Wir machen es natürlich über Discord. Deshalb haben wir es mal aus. Moment, sonst gehe ich kurz noch schnell ins Menü. Das soll ein Walkie-Talkie sein? Also das eine oder das andere, weiß ich jetzt nicht genau. Hey, ich bin im Menü, Fatzki, darf ich mal bitte? Hä? Drücke jetzt mal aufnehmen, was es ist. Steht Ah, leider toll, kann das sich mehr ändern? Hä, sorry, das habe ich jetzt nicht extra gemacht. Na gut, Walkie-Talkie brauchen wir gar nicht. Was ist das irgendwie auch Telekom? Ah. Ein Hacking Gerät haben wir es auch noch. Ja. Vertrag für heute Nacht. Schätze, die in Teambag fallen lassen. 0 von 30.000 Dollar. Finde und stehle eine Königskrone. Das kann ja nicht so schwer sein. Mit E kannst du Schätze aus den Rucksäcken deiner Teammitglieder stehlen. Ja, das habe ich auch gerade gelesen. Das musste ich so lachen. Wir können uns also gegenseitig beklauen. Hey, jetzt also rechts hier, da. Du klaust gar nichts dir. Ich glaube, haben wir irgendwo ein Lebensanzeige? Oh. Ja. Okay, Wir haben eine Lebensanzeige. Danke. Gut. Oh, E stehlen. Nein, stimmt auch mal, bitte. Nein. Gut, kann man jetzt anfangen. Sind wir jetzt quitt? Ist okay. Mit F haben wir Flashlight. Ja, warte mal kurz. Wie komme ich Drücke wieder E, hoch? um zu stehlen. Ich kann wirklich aus deinem Rucksack direkt klauen. Ah, ich stehe ja schon Oh wieder. Gott, ich probier mal. Ja, ich hab's gesehen, bitte. So, wie kommt man hier raus? Muss man noch was machen? Du, keine Ahnung. Was ist R? Information. Was? Lebendig. Ah. Gefällt mir nicht. Hä? Q ist wieder ist wieder schubsen. Okay, Brecheisen 0. Oder rechte Maustaste. Gut ausschubsen. Ja, aber eben, wie kommen wir jetzt hier raus? Wir können schon mal gar nichts klauen. Aber drücke Enter, wird bereit. Oh. Wir können einfach so direkt hier hineingebeamt werden ins Haus. Und das pisst wieder das Zum Ei Kübel, ne? Öffnen. E drücken zum Öffnen. Aha, da haben wir Inventar zum Durchschlagen und so. Okay, aber das ist die Teamtasche. Okay. Oh, ein Sofa, kann ich das auseinandernehmen? Oh, 100 $ habe ich schon geklaut. Nur für den Kerzenständer. Ich wollte das Sofa auseinandernehmen. Du weißt wieso. Du jedes Mal, Fatzki. Hey, Ja. goldene Kette. Fatzki, das ist ein Alarm. Das fängt ja schon mal gut an. Auf jeden Fall, jetzt haben wir schon über 1000 $. Oh, ich habe einen Schlüssel. Oh, schon über 2100 $. Kann ich dir das Zeug auch geben? Wo haben wir das Zeug? Ah, da. Oh, das Boudoir. Oh, Fatzki, du hast was übersehen hier. Ein Saphir. Ein Saphir. Oh. Ja. Auch kein Saar 3. Oh, über 2400 $. Klopf, klopf. Wer da? Das wurde ja schon mal gut da bei mir. Also abgeschlossen wird ein Schlüssel benötigt. Ja, ich kann eigentlich einen, ich weiß jetzt noch nicht genau wo. Aha. Also, wenn wir die Tür öffnen, kann ich Falscher nicht raus. Schlüssel. Aber Gemälde kann ich nicht klauen. Kann ich jetzt dir irgendwie meinen Schlüssel geben oder so? Nein, das habe ich noch nie gehabt. Also überhaupt. Fatzki, also ich finde das Game Design hier auch genial. Der Plan hängt ja hier rum. Ja. Hier steht sogar, wir sind hier. Das ist unser Hauptziel. Aufpassen auf die Laser. Hörst du mich eigentlich jetzt über das Walkie-Talkie? Nein. Nee. Warte mal Okidoki. kurz. Aber muss ich das mal ausprobieren. Ah, warte mal, werfen. Da, oh, sorry. Hab irgendwo einen Schlüssel angeworfen. Kannst du den brauchen? Ja, toller Wurf. Also, wir werden irgendwann ins Boudoir gehen. Dann brauche ich wahrscheinlich deinen Schlüssel. Ich hab doch keinen Schlüssel. Noch Wie du, nicht. aha. Guck mal, du hast jetzt auch einen Schlüssel. Ich sehe hier nur ein paar Alarmsysteme. Warte kurz, kann ich da crouchen? Ich finde es ein bisschen nervig, dass ich da die C-Taste gedrückt halten muss. Du kannst sicher umstellen. Kannst du mir eine Tür öffnen? Also ich habe jedenfalls die Musik mal eingeschaltet. Oh. Schön. Halskette. Wer lässt eigentlich so eine Halskette am Boden liegen? Oh, ich kann klopfen. Hallo. Ja, ich weiß, du kannst klopfen. Kannst du irgendwie öffnen? Weil ich kann sonst nichts machen. Ah, Rucksack ist voll. Ja, hoi. Was, M? Ja, das Gewitter hat gerade den Strom ausgeschaut. Von der anderen Seite verschlossen. Hallo, kannst du hier öffnen? Hallo. Schlüssel! Der Aber sucht doch den Inventar ist voll. Schlüssel. Mein Inventar ist voll. Ja, deine Hose ist voll. La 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 la. Ich kann schon Hey, mit warte mal. 20.000 Dollar, Warte kann mal, schon mit 20.000 Dollar abhauen. Da ist noch ein Dings. Was? Hinter beim Fenster habe ich dir jetzt gerade noch ein Dings angeschworfen. Ein, genau. Danke, Fatzke. Jetzt kann ich mit über wie viel Geld abhauen? Mit 20.860 Dollar. Okay. Okay, du hast den Schlüssel eigentlich gefunden beim letzten Mal. Der ist da bei mir auf dem Stuhl gewesen. Ah, hallo. Danke übrigens. Übrigens, Fatzke, gerade wenn das Alarm nicht durchrennen. Was? Siehst du da der Alarm? Du musst crouchen. Ach so. Ah, ja. Übrigens, dort gehst du rüber, gehst zur Bibliothek, da habe ich noch Dings gesehen. Oh, Oh, was machst du? Weiter. Ich mache meinen Job. Her damit. Oh, Fotokamera. Oh, safe. Übrigens, Warte auf die Tür- Teammitglied. Komm mal. Was? Was? Komm mal zu mir. Aber kurz, ich muss erstmal wieder alles entladen. Ja, soll ich auch mal zuerst. Scheiße, Mann, die Tasche ist schon fast voll. Wir müssen eigentlich das unnütze Zeug Shit. Wegschmeißen und nur das Wertvolle drin behalten. Ja, ich glaube, sobald jetzt noch Krone muss man jetzt haben und der Rest ist relativ. Ist alles nur ein Bonus. Also, Ah, wo bist doch, du, Fatih? noch nicht. Warte schnell, ich muss mal zurück. Sollen wir schnell abladen? Oha, als ob. Ah, müssen schon so viel Zeug haben. Ja, Ah, natürlich, Fotokamera das geht null. Ja, übrigens. Ah, Fotokamera geht null. Kacke. Ja, Wo habe ich die überhaupt jetzt? Hä? Die hat's doch gar nicht reingemacht. Naja, egal. Jetzt. Warte schnell, da hinten ist was gesehen. Safe oder etwas? Wo ist das Ding nochmal? Also, Da. Bücher sind nur 40 Dollar wert, kann weg. Die Statuen sind 900 Dollar, okay, das kann drin bleiben. Was drücke, um mit einem Teammitglied zu hacken? Hey, die Crowbar brauche ich noch. Paui, Paui, bitte komm! Paui, Ja, ich komme gleich. Bitte komm! Oh, es geht jetzt der Sound Bist sogar du auf. jetzt- Oh, Moment, der Sound reagiert und ich glaube, wir müssen das Mikrofon doch anhaben. Vielleicht mal ruhig sein, wenn irgendjemand in der Nähe ist. Du weißt die X-Taste hier? Mhm. Wir haben zwar jetzt das Echo durch das, aber ich glaube, das Spiel macht mehr Sinn, würde mehr Sinn so machen. Weil es siehst schon, wie es noch ausschlägt. Vielleicht hat sie nachher noch. Ich frage mich, ob wir hier noch irgendwo verstecken können. Ja, mach gleich bitte aus. Ich will es jetzt gerade doppelt. Aber komm mal da. Und klick mal da auf das Safe. Drücke eben ein Teammitglied. Scannen. Was? Mit was? Viel-Taste? Hä? Ja, auch, Hä? Kann auch nichts eingeben. Okay, machen. Oh. Gescheit nicht verbunden. Okay, lassen wir das. Ich hab Strom angemacht. Komm es nochmal. Mach nochmal. Ne, ich glaube nicht, dass es klappt. Wir brauchen einen Code, wo wir noch nicht Nein, da, haben. wir müssen das gleiche drucken, gleich das drucken. Okay, links. Hoch, links, hoch, hoch, rechts. Nein, warte mal, hoch, Gar rechts, nichts bei links. mir. Hä? Passiert Aber- gar nichts bei mir. Aber eben, es ist noch die Demo, Leute. Er hat ja schon geschrieben, dass noch nicht alles lupenrein läuft. Jetzt bist du rechts auf dem A. Du, bitte gleich das Mikrofon nochmal deaktivieren. Nein, ich glaube, Ich muss dir sagen, was du musst eingeben, und umgekehrt. Aber ich weiß nicht, mit WASD oder mit Pfeiltaste, das weiß ich jetzt nicht. Ich drücke jetzt die Pfeiltasten aus. Okay, nochmals. Was denn? Warte mal, scan, hoch, hoch, rechts, hoch, hoch. Ja, ah. Okay, Erfolg. Was hast du mit Pfeiltaste gemacht? Ja. Ah, okay. Der eine sieht, der andere muss ich gehen. Okay. Deshalb. Okay, gar nicht schlecht. Oh, Müller einmal mitgenommen. Ey, du Buckethead. Brauchst einen Mülleimer. Den kannst du wegschmeißen. Fatzke, den kannst du nicht. Die Statuette, die bringt 900 $. Oh, warte mal. Kann man mit dem Ding auslösen? Ups. Da klaue ich sie mir schnell. Meisterwurf. So, was muss man machen? Wir müssen immer noch den Dings, die Königskrone. Aber kurz, ich nehme mal das hier. Aber ich glaub, das will ich einfach einsammeln, das kann ich nicht wegschmeißen. Boah, ich jetzt da, das ist Taschenlampe und die habe ich auch. Oh oh. Oh oh. Ich gehe mal. Pasch. Kann man werfen. Er hat mich wieder eingeschlossen. Fatzke, du bist das Phänomen. Fatzke, wie machst du das? Hä? Ah. Aber ich kann es wieder hoch machen. Komm nur durch. Ich halte auf. Nein, Fatzke, gehen wir hier runter in den Ja, ich kann nicht. Eingang. Ich habe jetzt durchgekriechen bei mir. Ah, guck mal hier unten, der Eingang. Ich hier komme gar nicht nicht zurück. Ich komme nicht zurück. Du musst, glaub, zu Okay, mir jetzt komm. kommen. Okay, machen wir auf. Wie hast du es eigentlich das geschafft? Der rote Knopf. Immer der rote Knopf drücken. Langsam, Fatzke, ich weiß ja nicht, wo er noch Hauptzahl. Hauptzahl. Wieso nicht? Nee, Ah. geht nicht. Renn! Nein, nein. Oh oh. Da schickt was rot. Ein Tresor. Was neu? Findet die Möglichkeit, um die Tür des Tresorraums mit Strom zu versorgen. Ein bisschen windig da drin. Oh, wieder irgendetwas zum Eingehen. Kontrollraum, da brauchen wir aber eine Karte. Nein. Warte, auf Teammitglied, klick mal an. Wahrscheinlich wieder so etwas mit Okay, ja. Was denn? Hoch, rechts, rechts, rechts. Okay, einfach. Wollen wir noch ein bisschen umschauen? Ja, man kann jetzt schnell das anschauen. Ob denn. Oh oh. Wer hat geklopft? Hast du gerade geklopft? Nein. Du, oh oh. Tür geht zu. Hast du jetzt Tür zugemacht? Ja, natürlich. Nein. Ja. Oh, Telefon. Telefon. Das ist eigentlich möglich verstecken. Telefon. Oh, Pistole. Okay. Vater, bist du es? Dude, ich würd mal zum Asthmatiker gehen. Das musst du unbedingt kontrollieren noch. Jedenfalls ist da eine Statue und die hat irgendwas in der Hand, einen Schlüssel in der Hand. Aber die Statue vorne sind mit irgendwelchen Schranken geschrankt. Kamera 1 von 6. Ah, 2 von 6. Oh, mega viele. Okay. Kunstausstellungsstück B. Kunstausstellungsstück. Oh, geil. Dude. Boah, hey, alles mit so Lichtschranken. Oh, oh. Oh, lass mich roten ein, muss schauen, wo die Lichtschranken sind, und sieht sie nur über den Monitor. Und der andere muss durchkriechen. Ich glaube, das würde man auch so vom Auge her sehen. Das wird einfach die Vielleicht Übersicht. nicht. Vielleicht bei denen nicht. Elektrik A. Westlicher Lagerraum A. Jetzt geht hier noch ein Safe, den wir noch knacken können. Okay. Wo jetzt schon? Ja. Okay. Was muss ich drücken? Links hoch, Ups, falsch. Rechts. Link. Achso, es ändert sich jedes Mal. Okay, Ja, warte kurz, natürlich. Fangen wir vorne an. Ich dachte, es fängt das Gleiche an. Okay. Hätte es wohl gern. Okay. Links runter, Ah, rechts hoch, links, rechts, runter. Ah, Mist. Irgendwie bin ich zu nervös jetzt. Oh. Okay, machen wir nochmals. Ah. Links, rechts, rechts, runter, rechts. Okay, was haben wir drin? Was war das? Halskette. Ah, wow. Ah, Okay, gehen wir passt. raus. Setzen wir zurück zuerst, oder? Also irgendein Strom. Taxi ist am ganzen Umfatzki. Hä? Wir müssen immer noch den Hauptstrom anschalten. Ja, ich habe irgendetwas mit Strom habe ich, aber weiß nicht, was das genau bewirkt. Also wo ich das an muss machen. Was ist in deiner Hand? Hä? So. Wollen wir vielleicht da ändern vom Gang noch schauen? Ja. Ah, das ist das hier. Oh. Und das muss eben wahrscheinlich jetzt über die Kamera jemand anschauen. Da muss wahrscheinlich sneaken. Oh. Die Tür ist nicht du aufgemacht, oder? Bam. Der Klassiker Fatzki. Klopft mal. Was war das? Du, keine Ahnung. Das waren vielleicht meine Blähungen. Muss ich ein bisschen aufpassen. Ja, was ist jetzt meine Taschenlampe wieder aus? Oh, was? Du kannst Teammitglieder mit rechts schubsen und dann natürlich mit dem. Hahaha. Nee. Ja. Aber jetzt siehst du, glaub, die Strahlen nicht genau. Siehst du? Von da vorne Ja, siehst du die theoretisch. Strahlen schlecht. Theoretisch da vor dir hast du jetzt gleich schon 3 Strahlen. Ja. Ich hab nichts geklaut. Ich Gar kann nicht. Nein. Ja, aber ich glaub, beim anderen Raum hast du ja Überwachungskamera. Oder willst du mal bleiben und dann gehe ich zur Überwachungskamera? Na toll, wieder ich. Ich mach wieder die ganzen Drecksarbeit hier ab. Ja. Oh. Aber wie das ist mein nicht- Inventar überhaupt? Es ist voll, ich muss zurück. Ja. Okay, Ich hab zu viel geklaut. ich hatte dich, glaub, vorher gesehen, aber ich glaub, jetzt wird dich, man sieht eigentlich, glaub, gar nicht was. Nein, ich gehe jetzt gerade zurück. Ja. Ich möchte mich ein bisschen erleichtern. Oh, Achtung, Strahl. Alarm nicht vergessen, Fatzki. Alarm! Alarm! Ansonsten ist die Tür ist ja zu. Ah ja, schön auf die andere Seite. Ah, okay, was haben wir jetzt hier alles? Ah, wir haben jetzt schon über, ich glaub, 60.000 Dollar, Fatzki. Ah, das eine ist eine Sicherung, die ich hier noch habe. Hackgerät, aha. Ich glaub, die eine Fotokamera ist sogar etwas, was man hätte können selber brauchen. Deshalb ist es 0 gewesen. Da kann ich aber das da fallen lassen. Ja, das ist der ganze Müll, den wir nicht brauchen können. Okay. Okay. Ab zurück, oder? Ja. Und Crouch nicht vergessen. Ist das dein Arm, Fatzki? Ja. Hey, die Tür bleibt offen. Geht es auch für die andere Tür? Nein, ich glaub, die eine, vielleicht hätten wir jetzt kurz müssen so machen, wie ich es bemerkt habe. Da ist immer noch zu. Ah, ja. Ja, wollen wir jetzt die Geschichte versuchen mit den Laserstrahlen? Wolltest du schauen im Monitor? Gang ich mal an. Siehst du mich jetzt? Nicht auf dem Bild. Ah, ich sehe dich. Okay, vor dir sind drei Strahlen. Ja. Und da dort links ist gar nichts. Warte mal. Das ist schon Also deinen komplett rechten durch. meine ich. Okay, was vor dir ist alles mit Strahlen. Ja, doch Aber ja, kommen wir gar noch nicht. in einen Ah, anderen Winkel? so rum. Hi, klopf, klopf, hi. Wo Na? bist du jetzt, Watzki? Warte mal kurz, muss ich Warte. dich erstmal finden. Bin Ah, ich- da bist du. Okay, vor dir ist ein Strahl, der muss es dich drücken. Ja, das sieht ich sogar selber. Eigentlich sehe ich es relativ gut, weil auf die Ionen Licht Okay, nicht da lang, Watzki, die sind aktiv, genauso wie die dort rechts. Ja. Links, wo du gerade durchgekrochen bist. Dadurch. Ja, da komme ich ja wieder nur zurück. Nein, bleib jetzt ganz rechts. Achtung, Monster So. links. Ah, hallo. Hallo. Was ist das für eine Kamera? Drecksviech. Ah. Okay. Warte kurz, Watzki, ich hab dich nicht auf dem Bild. Ja, da komme ich jetzt. Okay, weiter geht's. Da kann ich jetzt Weiter nur, geht's. aber da kann ich nur da wieder raus. Das bringt mir, glaub, gar nichts. Hast du? Da bei der Statue kommst du nicht durch. Haha. Das Monster ist wieder da. Also bei dir? Ja. Ja, zwischen den beiden Statuen kannst du durch. Aber jetzt wieder zurück. Da kann ich durch. Hä? Bei den Statuen durch. Und theoretisch, warte Ja, ich kann kurz. eigentlich gerade raus, oder? Da, Ja, da geradeaus, ist ja. Das war's, glaub ich, schon. Oh, die Kamera. Ah, das bist du. Oh. Ja, das bin ich. Wo ist das Monster? Der ist nicht. Ich hör's. Schlüssel, Honey? Hinter dir! Es ist hinter dir! Ja, hallo! Na, bist du eine blöde Schönheit? Ah, was? Vor Tod von O. Was? Vor dem Tod 55 Sekunden. Oh, du musst mir helfen. Shit, aber du kommst doch nicht an, oder was? Oh nein. Ich hatte den Schlüssel, aber musst du natürlich jetzt. Möchtest du weißt du weg, genau. Ja, jetzt. Ah, okay, ja, einfach jetzt. Das heißt. Noch 27 Sekunden. Ja, da ist jetzt nichts mehr. Außer wenn du irgendwie das Geräusch hörst, dann musst du es, glaub, anleuchten. Ich kann jetzt einfach da raus. Oder Nimm muss den man. Schlüssel noch mit. Ich glaub, ich kann ihn noch, oder? Warte mal. Ja, Schlüssel habe ich noch. Ah, da kann man aber unten. Warte mal, kann man da einfach unten raus? Ja. Ja, das ist irgendwie nur eine Toilette. Hallo. Ja, und? Ja, wieso weinst du? So schlimm! Bauchkrampf? Schlimm. Das hört sich richtig nach. Hallo? Das hört sich nach Schlimmsten. Da ist ja gar niemand. Warte schnell. Kannst du bitte raus? Entschuldigung. Deshalb hat sie geschrien. Oh, ja. Hey, ja. Du. Sie wurde gerade runtergespült. Ich glaube, ich auch. Oh, Ah, übrigens. ich hab vergessen, den Deckel aufzumachen. Ups. Übrigens, Watzki, bei mir gibt's da noch den Lüftungsschacht. Oh. Komm. Ja. Oh. Hä? Hm? Warte, jetzt bei mir, oder? Nein, jetzt mache ich Räuberleiter. Jetzt kannst du, glaub, bei mir drücken. Ja, aber geht nicht. Drücke zum Abbrechen. Warte Ah, schnell. jetzt geht's, okay. Ah. Zieh mich hoch! Kann ich Hä? das? Warte, ja. Ich glaub schon. Ah, nein, warte mal. Hoi Frosch! Okay. Nein, bist du ein Frosch? Ja, was vielleicht irgendwo schon. Ich Nein. hab ein Brecheis gefunden, zurück in den Raum. Hast du Schädling-Klo reingemacht? Ein Schädel? Auf jeden Fall, wir können wieder zurück zu dem Sicherheitsraum hier. Okay. Zumindest einer von uns beiden. Ja, jetzt sind wir wieder da, oder was? Und da ist auch so ein geiles Spiegelbild. Warte mal. Schlüssel wird benötigt. Hast du den Bloody Schlüssel? Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Ah, ja, das funktioniert nicht so. Ah, schade. Okay, warte mal kurz, Fatz, gehst du mal rüber? Du hast doch, glaube ich, den Schlüssel eingesammelt. Ja. Komm. Ach so. Ja, ich weiß, es ist ein bisschen kompliziert. Inzwischen Zeit sperre ich mich jetzt im Klo ein. Was muss ich jetzt mit dem Schlüssel machen? Auf die zweite Tür da aufmachen? Aber theoretisch müsste ich die Toilette öffnen. Warte, ich muss zuerst das Schlüssel anwählen ins Inventar. Laufen. Falscher Schlüssel. Hallo, na? Nein, lass mich, lass mich. Ah, du blödes Drecksviech, ey. Ah, Fatzki. Bin wieder da. Ah, und du kommst jetzt wieder nicht zurück, oder? Ach, fuck. Ich kann jetzt höchstens hoffen, dass die Tür dort noch offen ist. Ja, okay, wenn der gleiche Weg oder weißt, wegen der Strahlen, dann wird es ja gehen. Aber was hat das Viech gegen mich? Und wo genau bist du jetzt? Ich bin jetzt genau vor dem Dings, ja, da von 20, 30 Sekunden, ja, easy. Wiederbelebung. Messi. So Schlüssel ist da ist falsch gewesen. Wo meinst du Schlüssel echt? Das wohl eher, ne, oder? Muss Nein. mal ausprobieren, ich glaube nicht. Da ist Strom benötigt. Hier, dein Hauptsaal. Probieren wir den Hauptsaal hier aus. Ja. Nein. Auch nicht. Der große Der Tür braucht Strom. Also ich weiß jetzt nicht, was ich muss machen, wenn das Monster kommt. Vorher ist es einfach verschwunden. Da ist es. Manchmal verschwindet es einfach, aber ich habe jetzt eigentlich, ja, vielleicht muss ich es anleuchten. Das Büro. Yep. Oh, schon mal crunchen. Mach mal zu. Bevor ein Monster kommt. Okay, es kommt ja auch da, aber ne, da hat es, glaube ich, eh nichts. Okay. Und Nilpferd. Ja, kannst du einsacken. Was hast du da noch zweite Batterie dort? Ja, aber ich glaube, ich lasse mal das Zeug da, bevor wir. Psst, ruhig. Wer soll uns denn schon hören? Oh, wieder ein Safe. Fatzki, Ja, hier rüber. Ah. Safe zu knacken. Okay. Okay. Rechts, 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 links. Hat die jetzt fast nicht geschafft. Lass mir rote Halskette. Ja. Aber du kannst doch die Energieeinheit hier aufnehmen. Ja. Ich frage mich, ob das Monster auch durch Wände kommt. Ja, ich glaube, es ist dem egal. Das kommt doch einfach gespawnt. Also, ich muss jetzt kurz mein Inventar mal schauen. 3500 Dollar für die Büste. Das ist ein Silberarmband, ja, Dreck dagegen. Die Halskette ist auch nur 300 Dollar wert. Oh, und wieso jetzt noch so ein rotes Licht hinter der Tür? Du, keine Ahnung, das rote Licht war ja schon vorher da. Ja, keine Ahnung, was wir jetzt genau. Also, Wir müssen. auf, Er ist doch die beiden Energieeinheiten, die beiden Batterien. Wo müssen wir die einsetzen? Ja, das ist jetzt eine gute Frage. Lass du mich wieder fragen, das ist aber nicht. Also da ist ja nur die Geschichte mit dem Schlüssel gewesen. Die haben wir ja eigentlich jetzt. Dann schau doch mal auch ein hoch hier. Ja, hallo? Wer hat geklopft? Ja, das Monster ist weg. Kommst du durch? Ah, durch? Ja. Muss durchcrouchen. Okay, Ah. ich crouch auch durch. Da. Oh. Das war ich. Ach so. Ein neues Ziel. Finde die Sicherung, um die Tür Im Tresorraum mit Strom zu versorgen, haben wir eigentlich. Bist du Oh, jetzt? Monster! Hallo! Ah, wie da immer mich! Keine Ahnung! Fuck you! Ich habe meinen Schuss vergeudet. Mist! Nur weil ich live bin, oder was? Ah, da Tresor. Aha, warte mal. Neue Sicherung. Sicherung kann ich reinmachen. Warte mal, da nochmal. Ja, das ist irgendwie so ein Tresor. Ich glaube, den lassen wir jetzt mal sein, ne? Kann man zwar schon. Ja, eigentlich. Oh. Monster! Ei, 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 ei. Okay, bin das mal nicht erschrocken, weil es jetzt aber auch vorgewartet ist und mir schon gedacht hat, dass. Ach, wieso genau auf mich? Der ignoriert er einfach knallhart. So, eigentlich kann ich. Warte. Jetzt habe ich alle drei Sicherungen. Oder ist jetzt eine kaputt gewesen? Aber kurz, warte. Ich möchte ausprobieren, ob ich sicher bin in dem Ding. Hat sich irgendwas versteckt sich noch unter dem Tisch? Ah, es braucht noch mal eine Sicherung. Bin mal gespannt, ob das Ding jetzt kommt und dich wieder kalt macht. Ah. Da war ich einmal mit dem Dartpfeil wirklich auf ihn geschossen, der ist einfach wahrscheinlich zu spät. Dart, du hast einen Dartpfeil. Also es braucht, glaube ich, noch eine Sicherung, wenn ich das richtig sehe. Ich kann jetzt keine Ah nein, warte mal, Wartung und Tresor habe ich geöffnet. Warte mal. Der da? Nein. Oder ist der Tresor mit. Oder ist das ein anderer Tresor gemeint? Auf jeden Fall, wenn man zu viert ist, dann ist es wesentlich einfacher. Ich kann jetzt auch warten. Könnte dann die ganze Zeit jemand hier auf den Eingang kontrollieren? Ja, auch, kommt, glaub ich, schon wieder, oder? Nein, das ist etwas anderes. Also ich habe jetzt eine Sicherung im Wartungsdings drin. Wo ist. Macht eigentlich das Ding Geräusche? Was? Ich habe doch jetzt das Mikrofon wieder angelassen. Ah, ja. Ja, kann es schon auch sein, dass er auf das auch noch reagiert. Also einfach. Ah, warte mal. Was ist das? Exit. Ausgang. Naja, Sturz hat mehr als das Doppelte. Theoretisch könnten wir jetzt einfach raus, oder? Wir haben ja eigentlich die Krone noch, aber. Oh, was haben wir da noch? Ah, da, schau, da haben wir jetzt Wartung. Ja, hi, klopf, klopf. Klopf, klopf dich allein. Aha. Toll. Okay, da brauche ich dich noch auch wieder. Hä, aber wieso ist das Wartung, wenn wir jetzt dort zwei Was ist das für ein Knopf hier? Eine Sicherung? Ah, einfach Strom. Mit Timer? Also gehen wir hoch, Fatzki. Ja. Lüftungsschächte. Ist immer das, was in Spielen sicher ist. Ich hoffe das mal auch. Ich hoffe das mal auch. Sehr lange ruhig gegangen. Die Frage stellt sich nur, wohin dann? Ja. Zur Wartung anscheinend. Klopf, klopf. Ah, zurück in Raum. Ist einfach ein Shortcut. Da kann man doch Sachen, kann ich doch schnell Sachen abliefern, wo wir nicht Platz haben. Also jetzt haben wir wirklich gerade komplett. Warte mal. Hä, nein, hä? Wieso hab ich das jetzt weggeschmissen? Ah, ich glaub, der falsche Knopf gedrückt. So, jetzt hatten wir eigentlich momentan komplett voll. Na, wir kommen dann wieder zurück zu mir, Fatzki. Komm jetzt auf A. Nein, hä, aber ich komme so nicht zurück. Da ist mir jetzt nur Ja, geholfen, aber dass ich wo muss ich denn jetzt? Also eine Map wäre ganz praktisch. Warte mal. Einmal am Anfang, aber das bringt mir ja nichts. Aber. Ah, nein. Keine Ahnung. Lass mir rot auf dem Weg zu dir verrecken jetzt für etwa 5 Mal. Ballon. Ah! Oh, ich hab das Alarm mitgenommen. Ja, hi. Und Monster, kommst du jetzt? Oder was? Du bist jetzt aus dem Salon. Ah, ja, warte mal. Ja, sieht noch so lang aus. Aber nur mal oben auf dem. Ich mach mal die Tür zu. Kann ich da die Tür zu machen? Nein. Springen kann man nicht, hä? Nein. Da kann ich jetzt nicht offen machen, weil. Ah doch, kommt oben. Gut. Ich renn mal zu dir, was soll schon passieren? Auf jeden Fall, es wäre wirklich am besten, wenn man das Oh. Spiel zu viert machen könnte. Hi, Großer! Grüß, Großer! Renn, Fatzki, renn, renn zu mir! Ist es weg? Ich weiß doch nicht, wo du bist. Warte mal kurz, wo bist du? Haha. Ah, kannst nicht nachschlagen. Ja, ich glaub weg. Oh. Ich habe gerade können noch unter dem Tisch verstecken. Ah, Wo muss ich noch mal an? Rennen, ich glaub auch nicht grad. Hör auf! Hör auf! Also Rennen ist glaub auch nicht grad die Lösung. Wo? Ah, ich kann jetzt grad. Also, ah. Ich bin hier drin, Fatzki! Man sollte dich auch mal holen. Also jetzt kann ich ja die eigentlich rausnehmen, jetzt brauche ich die ja da nicht mehr, aber jetzt kann ich die bis safe reinmachen. Aber wo ist safe? Ist das nur der da? Ob der Safe? War das nicht der Große? Aber noch irgendwo ein großes Safe. Ja, unser Hauptziel. So, ich schieße mit. Ja, kann schon sein, ja. Also für drei Sicherungen für einen Tresor. Also ja, das ist ja nicht unbedingt safe, ja. Jetzt müssen wir wahrscheinlich dort hin, aber keine Ahnung, wo der nochmal ist. Rechts. Und eben seitwärts und alles anschauen, Fatzki. Ja, das stimmt, egal, glaub. Ey, Fatzki, lass das! Ich will nicht dich abschmeißen, aber. Oh, er kommt grad. Fatzki? Ich bin eben nicht sicher, Fatzki. Ja, also theoretisch verschwindet die doch ab und zu, wenn das Licht da ist, oder jetzt nicht? Ja, ich weiß nicht. Also am Anfang, als ich ihn gesehen habe, habe ich ein bisschen angeleuchtet und der ist ja in den Rauch aufgegangen. Aber dann beim zweiten Mal hat das leider nicht geklappt. Aber ja, nachschauen, wo er ist. Ja, schau du nach, ich verstecke mich da mal. Oh, hat doch gerade ein Fuß. Beim Gitter. Was? Ja, schau, was ich mit dem Schrank da mache. Bist sehr stark. Ich höre irgendwas links stampfen. Was geht mit dir? Ja, hinter mir. Ich hab ganz kurz mal die Kamera gesehen, da war es da. Okay. Ich wohne jetzt da. Und das war das Let's Play. Nein. Da stampft irgendwie ist da vorne durch, nach rechts. Ja. Also ich weiß nicht, bevor er rennt und dann hat etwas auch ein bisschen, glaub, getriggert. Also. Also, Also- hier noch Lärm? Ja, ich kann sie. Für das haben wir ja auch die Anzeige. Also ich nehme mal an, eigentlich solltest du ja auch mit dem Ingame-Chat oder mit dem Ingame-Sound spielen. Das ist jetzt natürlich. Da könnte man auch durchcrouchen, aber das bringt ja nichts, oder? Wo? Da oben. Nein, nein, da geht's ja wieder zum einen Raum zurück, wo wir aber gewesen sind. Ja. Schade, dass das Ding ist, dass wir nicht die Tür offen gehabt haben. Es hätte mich gerade interessiert, ob der reingekommen wäre. Ja. Ja, ruf ihn doch. Warte mal kurz. Was habe ich denn im Inventar zum Wegschmeißen? Weil wir einfach so richtig gute Diebe einfach da innen verstecken und "Come to Daddy!" Also so. Was ruft man so, wenn man will jemanden anlocken? Komm, Bus, Bus, Bus! Nein. Deine Mutter hat Armeestiefeln getragen. Auch nicht. Du siehst aus wie auf Wish bestellt! Oder auf Temu, oder wie sie alle heißen. Ich glaube, das ist keine Beleidigung. Ach, mein Gesicht ist anscheinend die Beleidigung, deshalb kommt er. Oh. Kommt er? Nein, er kommt nicht. Komm rein, guck, guck. Oh, schon ist er wieder weg. Oh. Aber ich hab gesagt, mein Gesicht ist Beleidigung, der kommt. Das ist aber jetzt nicht nett. Wollte ich reinkommen oder nicht? So, Herb, das ist ja auch irgendwie. Ja, das ist ein Safe gewesen, aber was muss man jetzt exakt machen? Wir könnten Wir müssen noch die Königskrone stehlen. Ja, wir könnten auch abhauen. Das ist ja nur das zweite Ziel. Haben wir aber doch. Also ist ja Primärziel ist ja eigentlich nur das Stutzhalten. Oder ist das sekundär? Nein, sekundär ist ja eigentlich Schutz. Also wir könnten abhauen. Vielleicht hat das mal. Ja, Salü! Nein, er bleibt draußen. Aha. Aber er reagiert mehr nur auf mich. Wieso? Keine Ahnung. Wahrscheinlich sieht dein Hintern zum meisten aus. Ey, wir müssen so noch nach rechts laufen. Da ist das Safe. Da brauchen wir dafür noch einen Schlüssel. Geh rein. Was ist mit dem los? Der kommt nicht rein. Aber wir müssen trotzdem irgendwie. Den gehen wir jetzt du voraus. Nein, Fatzke, du gehst voraus. Du triggerst ihn. Wirf dein Bild, dein Needlepad nach ihm. Ja, der kommt, ist immer rechts jetzt. Vielleicht will man genau in die Richtung müssen. Okay, Fatzke, bleib mal immer draußen, blenden wir ihn mal an. Der kommt nicht rein. Und der ist schon wieder weg. Nein, der ist immer noch rechts. Du triggerst ihn wirklich! Oh. Hast du gerade gesehen, wie der vorbeigelaufen ist? Nein! Komm doch mit Pussy, hallo! Entschuldigung, dass es ein bisschen laut ist. Aber was machen wir jetzt? Jedes Mal, wenn du rausgehst. Ja, und schon ist er wieder da. Hau ab! Hau doch jetzt! Blend ihn, Fatzke, blend ihn! Siehst du? Der haut schon wieder auf. Oh, nein. Ah ja. Ah, vielleicht ist er jetzt kurz mal weg. Oh Mann, das Viech hasst mich, ey. Hä? Schon wieder dort? Oh. Hey du, hey du, hey du, hey du. Hä? Lauf halt. Oh, wow. Wow. Oh, wie traurig. Oh, ja, lauf halt kurz. Ja, jetzt haben sie versagt. Sind wir tot, beide tot. Wir sind also besiegt worden, Fatzke. Das heißt, dass wir keine Chance mehr. Also der haut den gab gar nicht mehr ab. Ja, toll, super. Wir sind gescheitert, aber wirklich, aber auch nur, weil er jedes Mal vor uns gespawnt ist. Ich glaube, das Spiel hat noch seine Marken und alles. Und das ist wahrscheinlich jetzt noch eine Marke, die noch unbedingt erledigt werden muss. Ja. Aber scheiße, was haben wir noch Echo drin? Ja, wegen mir wahrscheinlich, aber ich kann es jetzt nicht ausmachen. Warte mal, kann ich es so ausmachen? Ja, kannst du. Gut. Ja, ich glaube, wir können es nochmal anschauen, aber das ist mal die erste Runde gewesen. Eigentlich witzig, ich check jetzt noch nicht mit dem Kronendings, aber hey, ist Ja. Also die, die du gespielt hast, also ich muss sagen, man kann es wirklich genießen, aber man muss mindestens zu viert sein. Na ja, nicht unbedingt. Aber was? Hey, guck mal. Du hast 25.000. Hey, Fatzki. Du bist das voll das Opfer. Was, sechsmal hat er mich gefressen. Aber es ist komisch gesehen jetzt auch am Schluss. Eigentlich ist ja jetzt jedes Mal weggespawnt, wenn er mich ja, glaub, gekillt hat, oder? Mhm. Aber jetzt hat er dich gekillt, hat sich umgedreht und hat mich gekillt. Also es ist nicht weg gewesen. Ah, ziemlich unfair. Aber du siehst ja schon, der Chefanteil 90%. Naja, ich würde eigentlich gerne nochmal eine Runde machen. Ich glaub, Ja, aber da müssen wir schon zu viert sein. Ich meine, teilweise es ist schon besser, wenn du zwei Teams bilden kannst. Vielleicht so. 46 Minuten. Ja, okay, wir haben fast ein bisschen lang, kann ich mir mal an, aber wir haben auch ein bisschen Seich gemacht. Und er hat die Krone. Man hätte jetzt können gehen, hat er einfach die Krone jetzt nicht gehabt. Das ist ja das Bonusziel eigentlich. Stutzheim mehr als doppelt so viel können holen. Und ich glaube, vielleicht muss man ja auch ein paar Mal nur das Ziel machen, damit man auch vielleicht Equipment sich kaufen kann später. Und dann kommt man auf einfacher und weiter. Oder vielleicht gibt es auch etwas, wo das Monster ein bisschen davon abhalten kannst. Ich weiß jetzt nicht, was mit dem Dartpfeil genau war. Ja, es hat einfach geheißen, ich soll mit Dartpfeil auf das Monster zielen und hoffen, dass es irgendwie verlangsamt. Ach was, okay. Ja, aber hat anscheinend nicht geklappt oder es ist einfach zu kurz. Du hast wohl angestachelt, dass es mehr soll. Aber trotzdem am Schluss wirklich, du kaum bist du rausgegangen, es ist Monster getriggert. Also ehrlich, eben, man muss das Spiel zu viert spielen, das ist eindeutig am besten. Zwei Teams Ja, gegenseitig helfen können. Da bist so, du einfach Hauptmenü mal. Zum Hauptmenü. Ja, also ich glaube, für die Aufnahme ist lang, aber so privat würde ich nochmal irgendwie rund die dranhängen. Ich glaube, man hat gut, ich weiß gar nicht, wie viele Maps es gibt, weiß man halt noch nicht. Ich glaube auch noch nicht unbedingt. Akt 1, 2, 3. Also vorerst 4 Maps: Auktionshaus, Museum, Bank. Nein, ja. Noch nicht so viel, aber ich glaube, das. Ich weiß auch nicht, was es nachher am Schluss kostet. Also das ist alles ja im Prolog nicht verfügbar. Warte mal, im Prolog nicht verfügbar. Auf jeden Fall, momentan sind noch 4 andere Spiele am Spiel. Einer aus Russland, einer aus England, einer aus Spanien. Ja, aber irgendwo jetzt krass. Ja. Aber die haben nur öffentliche Lobbys, glaub ich. Aber im Prolog, das heisst, aber man könnte eigentlich jetzt auch schon weiter, weil der Prolog war. Oder meinen die aus Demo? Wahrscheinlich meinen sie das Demo. Wir spielen jetzt da, wie gesagt, das Demo. Du, theoretisch könnten wir es bei irgendjemandem reinscheuen und sein ganzes Hab und Gut klauen. Ja, ich glaub, es ist vielleicht so mit Random könnte es lustig sein. Jetzt so zu zweit, wo wir uns kennen, macht es auch nicht wirklich viel Sinn, vielleicht am nächsten das Zeug klauen. Man hat ja eh irgendwie den eigenen gleiche, außer dass jetzt der Endscore bei dir besser ausgesehen hat als jetzt bei mir. Aber der Loot ist ja beiden, nehme ich mal an. Also, ich glaube, random Spieler und dann ein bisschen mal mit Klauen kann lustig sein, aber auch natürlich auch mega nervig. Also von Ja, dem auf her, jeden ich Fall, finde es ich jetzt sehe so nur zwei okay. Ich sehe es momentan nur eine einzige Lobby, wo mehr als ein Spieler hat. Die meisten Spiele ist es alleine. Das heißt also, wenn sie Ja, okay, diesen allein. Heil haben, sind sie instant tot. Ja, allein ist ja wirklich ein bisschen Quatsch. Ja, easy. Sonst danke fürs Zuschauen. Und wenn's euch gefällt, selber spielen und wenn's Video euch gefällt und mehr ich mach, nein. Dann liken, abonnieren und einschmieren. Ja, bitte gebt doch dem Fatzki das Opfer doch ein Like. Genau. Danke und tschüss. Ciao.